Your lipstick stains on the front lobe of my left side brain. I knew I wouldn't forget you, so I went and let you blow my mind. Your sweet moonbeam, smell of you in every single. Willkommen bei Jamflix. Das war gerade Hey Soul Sister von Train und den Song gucken wir uns heute mal genauer an. Wir werden uns zuerst die Akkorde angucken, dann die Rhythmik, wir gehen die Songstruktur zusammen durch und am Ende spielen wir den Song einmal zusammen. Wenn ihr mögt, abonniert doch schon mal unseren Kanal und gebt dem Video einen Daumen nach oben und ich fange jetzt mal mit den Akkorden an. Ich habe das Capo hier im vierten Bund gesetzt und um in der Originaltonart des Songs spielen zu können, brauchen wir die Griffe aus C-Dur und deswegen ist das C auch unser erster Griff und hier schlagt ihr nur die unteren fünf Saiten an. Als nächstes brauchen wir ein G-Dur, hier könnt ihr alle Saiten anschlagen. Dann brauchen wir noch ein A-Moll. Hier schlagt ihr die unteren fünf Saiten an. Und als letztes brauchen wir noch ein F-Dur. Und hier habt ihr verschiedene Varianten, zum Beispiel das kleine F mit den unteren vier Saiten. Oder wenn ihr schon fortgeschritten seid, das Barré-F, das könnt ihr über alle Saiten spielen. Und mein Favorit ist eigentlich das F mit dem Daumen gegriffen. Das werde ich auch in diesem Video benutzen. Und hier könnt ihr auch alle Saiten anschlagen. Mit den vier Akkorden können wir den ganzen Song spielen. Deswegen gucken wir uns direkt mal die Rhythmik an. Das Schlagmuster, was ich hier gewählt habe, ist eigentlich ein typisches Country-Schlagmuster. Passt aber auch sehr gut zu diesem Song und funktioniert folgendermaßen. Wir haben zwei Schläge nach unten. Und dann im Wechsel ein hoch, ein runter und ein hoch. So viel der halbe Takt quasi. Und jetzt kommt nochmal das gleiche, also nochmal zwei Schläge runter, ein hoch, ein runter und ein wieder hoch. Als zweite Hälfte und dann geht es wieder von vorne los. Also wir wiederholen pro Takt zweimal quasi dieses kleine Schlagmuster. Ich mache das mal langsam vor auf dem G-Dur und vielleicht könnt ihr auch schon mit einsteigen. Eins, zwei, drei, vier. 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 Wir kommen zur Songstruktur und hier gibt es zwei verschiedene Akkordfolgen, die wir uns merken müssen. Die eine ist für die Strophe und die andere für den Refrain. Wir fangen mal mit der Strophe chronologisch an. In der gleichen Reihenfolge habe ich euch eben schon die Akkorde vorgestellt, so ungefähr. Nochmal kurz zur Erinnerung. Wir fangen an mit C-Dur, und zwar einen Takt lang. Einen Takt G-Dur. Dann einen Takt A-Moll. Und dann einen Takt F-Dur. Und in der jeweils zweiten Zeile, also wenn wir dieses Schlagmuster zum zweiten Mal spielen, dann gibt es immer eine Variation, also beim zweiten und vierten Mal in der Strophe. Es funktioniert fast genauso. Auch einen Takt C-Dur, einen Takt G-Dur, einen Takt A-Moll, aber dann eben nur ein halber Takt F
und ein halber Takt G-Dur hinten dran. Also statt dem ganzen Takt F teilen sich F und G den letzten Takt. Das nur als kleine Variation. Wir gehen das jetzt mal zusammen durch. Wir spielen immer im Wechsel. Einmal mit nur F und einmal FG als letztes. Okay? 1, 2, 3, 4. Achtung. Wieder von vorne. Wir kommen zur zweiten Akkordfolge und zwar für den Refrain. Die funktioniert ein bisschen anders. Wir fangen nämlich auf F-Dur diesmal an und zwar auch einen Takt lang. Dann wechseln wir aufs G. Wieder zurück aufs F. Also auch jeweils einen Takt. Und dann einen halben Takt G-Dur nur und einen halben Takt C-Dur. Und ähnlich wie in der Strophe gibt es auch hier dieses A-B-Muster. Jetzt haben wir nämlich im zweiten Durchgang nicht mehr den Takt geteilt zwischen G-Dur und C-Dur an der letzten Stelle, sondern nur noch G-Dur. Also wäre die zweite Hälfte dann F, G, F, G. Ganz normal. Also spielen wir immer einmal am Ende G, C und einmal durchgängig G im letzten Takt nur. Ich mache das auch mal langsam vor. Vielleicht könnt ihr auch schon mitmachen. 1, 2, 3, 4. An der Stelle käme dann der Part mit dem Hey Hey, der funktioniert dann wieder auf der Strophenakkordfolge. Also das switchen wir wieder auf C, G, A, Moll, F, wie vorhin erklärt. Wichtig ist noch, den Refrain hier habe ich ein bisschen vereinfacht. Eigentlich gibt es da mehr Akkordwechsel, die ich selber irgendwie ein bisschen verwirrend finde, weil die sehr oft gewechselt werden. Die habe ich jetzt hier mal rausgelassen, weil ihr dann vielleicht einen einfacheren Zugang zum Song habt. Und zum Singen und den Song begleiten, finde ich, klappt das mit der Variante super. Ansonsten findet ihr bestimmt Tutorials, die mehr ins Detail gehen, wenn ihr ein bisschen fortgeschritten seid, die dann auch alle genauen Akkordwechsel in dem Refrain erklären. Wir sind auch schon so weit, dass wir den ganzen Song zusammen spielen können. Und das wollen wir jetzt direkt mal versuchen. Ich spiele jetzt einmal beide wichtigen Teile, die es gibt im Song, und zwar die Strophe und den Refrain. Denkt nochmal dran, im Refrain ändert sich die Akkordfolge, dass ihr da nicht den Übergang verpasst. Und in der Strophe, sowohl wie im Refrain, gibt es immer dieses A-B-Muster. Denkt auch daran, dass wir immer eine kleine Variante im letzten Takt haben. Das habe ich ja eben erklärt. Ansonsten guckt euch das nochmal genauer an und merkt euch das gut, weil das ist manchmal ein bisschen tricky und da kann man schnell mal durcheinander kommen. Wir fangen mal an, den Song zu spielen. Schaut mal, ob ihr auch schon mitmachen könnt. 1, 2, 3, 4. Your lipstick stains on the front lobe of my left side brain. I knew I wouldn't forget you, so I went and let you blow my mind. On the FG. Your sweet moonbeam, smell of you in every single dream I dream.
Das war's auch schon mit Hey Soul Sister. Ich hoffe, ihr hattet Spaß und seid gut mitgekommen. Wenn ihr noch Fragen oder Anregungen habt oder besonders auch Songwünsche, dann schreibt mir die immer gerne in die Kommentare. Wir freuen uns auch, wenn ihr unseren Kanal abonniert und Gefällt mir drückt. Und in diesem Sinne, bis zum nächsten Video bei Jamflix. Ciao!